. . . . . Du wohnst mit deiner Mutter zusammen? Ja. Luise, du bist einfach ein wunderbarer Bub. Weil ich dich nicht hätte. . Würden Sie mir ein Autogramm geben? Mein Name ist Bill. Lovely Luise. Was seid ihr von Ihrer Mutter? Sie ist auch meine Mutter. Was? Ich bin dein Bruder. Warte! Hi. Wie lange willst du denn hierbleiben? Ich hab euch ja gerade gewohnt. Auf unserer Familie. Es ist auch meine Brüder. Deine Mutter würde schon wissen, ob sie noch ein Kind hat. Nach rechts. Okay, I got it. Pass mit, Mom! I got it! Oh, fuck. Fuck, fuck, fuck. Steenberg. B. Und ich rede ins Loch im Socken. Ich traue nicht mehr. Ich bin nicht willkommen hier. Als Kind habe ich mir immer einen Bruder gewünscht. Mein Bruder. Mein Bruder. envelopegewindes